Link hat in Zelda Tears of the Kingdom offene Haare. Falls ihr seine gebundenen Haare aus Breath of the Wild wiedersehen wollt, dann müsst ihr den Brunnen hinter Links Haus aussuchen. Wenn ihr dort hineingeht, findet ihr Links eine Truhe mit dem alten Haarband. Dieses sieht zwar nur gut aus, aber somit habt ihr Links Style aus Breath of the Wild wieder.